Erster. Abonnieren Sie den Kanal von NAS German. NAS German Verben. Sein. Zweiter. Haben. Dritter. Werden. Vierter. Können. Fünfter. Müssen. Sechster. Sagen. Siebter. Machen. Achter. Geben. Neunter. Kommen. Zehnter. Sollen. Raute. NAS German. Elfter. Wollen. Zwölfter. Gehen. 13. Wissen. 14. Sehen. 15. Lassen. 16. Stehen. 17. Finden. 18. Bleiben. 19. Liegen. 20. Heißen. Raute. NAS German. 21. Denken. 22. Nehmen. 23. Tun. 24. Dürfen. 25. Glauben. 26. Halten. 27. Nennen. 28. Mögen. 29. Zeigen. 30. Führen. 31. Sprechen. 32. Bringen. 33. Leben. 34. Fahren. 35. Meinen. 36. Kennen. 37. Gelten. 38. Stellen. 39. Spielen. 40. Arbeiten. Brauchen. Folgen. Lernen. Bestehen. Verstehen. Setzen. Bekommen. Beginnen. Erzählen. Versuchen. Schreiben. Laufen. Erklären. Entsprechen. Sitzen. Ziehen. Scheinen. Fallen. Gehören. Entstehen. NAS German. Erhalten. Treffen. Suchen. Legen. Vorstellen. Handeln. Erreichen. Tragen. Schließen. Bieten. Lieben. Entwickeln. Studieren. Reden. Wohnen. Betrachten. Verlassen. Erscheinen. Lesen. Verlieren. NAS German. Darstellen. Erkennen. Schlagen. Heben. Anfangen. Erinnern. Bedeuten. Kaufen. Warten. Stoppen. Vermeiden. Werfen. Verbringen. Ändern. Fühlen. Bieten. Wählen. Erkennen. Betrachten. Verbinden. NAS German. Anbieten. Erkennen. Entfernen. Ergeben. Erreichen. Erstellen. Erwarten. Feststellen. Funktionieren. Gehören. Bitten. Erreichen. Erzählen. Fragen. Fühlen. Gehören. Glauben. Kennen. NAS German. Leisten. Liefern. Melden. Merken. Messen. Mitteilen. Nutzen. Ordnen. Organisieren. Reden. German. Regeln. Reichen. Retten. Rufen. Sammeln.
schaffen, scheinen, schicken, schlafen, schließen, nasdörmen, schreiben, schützen, sehen, sein, senden, setzen, spielen, sprechen, stehen, steigen, German, sterben, studieren, suchen, tragen, treffen, treiben, trinken, tun, übernehmen, überprüfen, nasdörmen, überzeugen, umfassen, umgehen, unterbrechen, unterstützen, untersuchen, verwenden, verändern, verbinden, verbringen, German, verdienen, vergleichen, verkaufen, verlassen, verlieren, vermeiden, verstehen, versuchen, verteilen, verursachen, nasdörmen, verwenden, verweisen, verzeichnen, vorbereiten, vorschlagen, wachsen, warten, wechseln, weisen, wenden, German, werfen, wirken, wissen, wohnen, zeigen, ziehen, zwingen, zählen, zunehmen, zusammenarbeiten, nasdörmen, abhängen, anerkennen, anpassen, aufbauen, aufführen, aufgeben, aufnehmen, auftreten, ausdrücken, ausführen, German, auswählen, behandeln, beitragen, berichten, beschreiben, besitzen, bestimmen, betonen, bewegen, beweisen, nasdörmen, bilden, binden, bitten, blühen, brechen, brennen, bringen, denken, diskutieren, drücken, German, durchführen, einsetzen, entscheiden, entwickeln, erkennen, erlauben, erscheinen, erwarten, erzählen, essen, nasdörmen, fangen, feiern, finden, fliegen, fließen, folgen, fordern, fördern, fragen, fühlen, German, führen, funktionieren, geben, gehen, gelten, genießen, gewinnen, glauben, greifen, halten, nasdörmen, handeln, hängen, heben, helfen, herausfinden, herrschen, hoffen, hören, kämpfen, kaufen, German, kennen, klettern, klingen, kochen, kommen, können, korrigieren, kosten, kritisieren, kümmern, nasdörmen, lachen, landen, lassen, laufen, lehren, leiden, leihen, lernen, lesen, lieben, German, liefern, liegen, löschen, lösen, machen, malen, meinen, messen, mögen, müssen. प्यारे स्टूडेंट्स 300 वेबन हमने आज सीखी हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम 301 से लेके 500 तक वेबन सीखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक और कमेंट लाजमी करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।